And you are mine. Gut. Das kommt rein. Fuck! Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin da mal mit dem Adi Totoro. Das ist in der Tat richtig. Genau. Und wir haben schon lange geplant, dass wir mal das Video machen. Und zwar machen wir eine Smoothie Challenge. Und das geht ganz einfach so, indem wir da feine Produkte haben und da hässliche Produkte. Wie zum Die Beispiel, hässlichen Produkte stehen bei mir. Ich weiß nicht, ob das irgendein Zeichen hat, aber es ist jetzt halt einfach so. Zum Beispiel haben wir Katzenfutter oder Essig, Senf und bei den guten Sachen haben wir Früchte und sonst Erdbeeren. Und eine Scheibe Raclette-Käse. Und all diese Sachen haben wir auf die Zettel geschrieben und die sind da rein. Und dann müssen wir dann jeweils abwechslungsweise ziehen. Und das kommt dann in unseren wunderschönen Behälter und das wird dann nachher Behälter. Glas! Und das wird dann nachher gemixt. Genau. Nur mal kurz zum Sagen, der, der das Katzenfutter bekommt, das ist der, der heute wirklich der absolute Verlierer ist. Und wir haben gesagt, dass wir noch eine Bestrafung werden machen, weil wenn wir das Ganze gemixt haben, dann werden wir das auch trinken. Und der, der weniger trinkt, der hat nämlich eine Bestrafung. Und zwar, was muss er machen? Der muss, also so viel Schnee draußen, der muss 30 Sekunden barfuß im Schnee stehen und nicht laufen. Also es ist sicher irgendwie so, keine Ahnung, 20 cm kann man ja doch halten. Safe. Heftig! Gut, Heftig, Digga. Also, fang mal an. Dann, will ich ganz flabbern, fangen wir doch einfach mal an! Oh, das ist voll drauf, Alter! Also, machen wir Ching Chong Chong. Okay. Ching Chong Chong. Ching Chong Chong. Fuck! Okay, mehr. Ja, Gut, vielleicht ziehst du jetzt die Katze. Eine größere Wahl. Zitronensaft. Mach schon noch ein bisschen. Noch ein bisschen. Ja, so. Ja, Es gibt einen kleinen Gu. Mit der Katzenfutter. Banane! Oh shit! Mann, die habe ich nice. Banane. Obwohl ich schon eine habe, nehme ich jetzt noch zwei. Das ist doch ein geiler Smoothie bis jetzt. Ah, übrigens, es kommt noch Wasser auch am Schluss rein, um das Ganze Ja. Oder Milch oder so. Ja, mal etwas Flüssiges. Musst du Nein! Ich habe voll den Scheißtag! Ich habe Silberzwiebeln genommen. Ich hasse Zwiebeln und Silberzwiebeln hasse ich auch. Weißt du, du findest es gar nicht so schlimm. Ich esse eins von denen. Mm. Okay, gut. Im Smoothie können sie hässlich sein. Sie sind so schon hässlich. Nein, ich hasse es so fest. Nein! Zwei. Eine. Zwei. Eine. Zwei. Mann! Das kann gar nicht gut werden. So. Käse! Alter! Mit Bananen! Na gut, zu so einem guten alten Raclette habe ich noch nie Nein gesagt. Hey, was habe ich für einen Scheiß? Ich bin Essig! Hey, ich bin ein richtiges Opfer! So, komm, mach das rein. Stinkt wohl. Schmeckt nach... Schmeckt einfach nach Essig. Kokosnusswasser! Oh shit! Alter! Oha! Es gehört zu den besseren Sachen von den schlechten Sachen. Ich glaube, meine Nase ist verstopft, das schmeckt fast nicht. Ich habe bis jetzt nur hässliches Ding. Hast du gesehen viel? Ich glaube, ein bisschen viel gesehen. Gonfi! Gonfi! Endlich! Also ja, es ist nicht der absolute Burner, aber es ist immerhin mal etwas. Da muss noch einer sein, muss noch drei, mindestens. Da muss noch einer rein. Weißt du, ich sehe es nachher. Es kann gar nicht gut werden, es ist so grusig. Erdbeerdrink! Oh shit! Alter, ich habe so Glück bis jetzt. Jetzt mal ohne Scheiß. Das freut mich für dich echt. Banane, Kokosnusswasser und... Mmm, was für ein feiner Tag. Ich habe das Gefühl, du bist heute auf einem ganz schlechten Trip. Aber richtig! So richtig fake. Weh. Es eskaliert schon komplett. Endlich! Oh, okay. Erdbeerjoghurt. Das ist kein Joghurt, das ist ein Quark. Es ist halt ein Quark. Ein Quarkmelle gsi. Ja, da nimmt sie wieder. So gut, das langt. Das langt! Nein! Alter, dann muss ich Von dem tut sie wieder. Ey, ich hab Angst. Energy Drink! Yes! Okay, da bin ich eigentlich froh, habe ich nicht, weil das ist schon. Doch! Nein, das passt Energy nicht. Drink muss einfach in jeder guten Drink sein. Jetzt machen wir den Barkeeper-Move. Alter, du siehst die chemische Reaktion an. Ja, oh! Oh shit! Siehst du, wie dickflüssig das oben gerade geworden ist? Oh. Aber ich finde das noch ein spannendes Phänomen. Gut. Äpfel! Schmeckt nur. Oh! Das schmeckt so Der nach Essig, der Ja, Essig kommt. Waffeln! Oh yes. Ich hab so Angst, ich will Kiwi nehmen. Ich will das Katzenfutter nehmen. Du beißt immer zuerst mal ab. Ich teste, was in mein Smoothie reinkommt. Ja! So, es hat noch drei Sachen und ich muss Es sagen, hat noch Milchschnitte, Senf und Katzenfutter. Ich bin nervös. Oh mein Gott! Egal. Er muss Katzenfutter nehmen. Egal. Also- Ich meine, das ist ein Geflügelcocktail. Da kann man gut und gerne einfach mal. Komm, wir probieren einfach einmal kurz ein bisschen. 3, Drei, 2, zwei, 1. Probier! Ja, was ist das? Nimm! Es geht voll klar. Ich habe es mir mega schlimm vorgestellt. Oh, okay, nein. Seht ihr das? Das! Das ist. Aber das ist Ehrenmann. Das ist einfach. Nein, es ist schon hässlich. Es ist schon hässlich. Senf! Ja moin! Gut! Mehr. Also, du musst schon mehr. Nein, du musst mehr. Ich hasse es auch. Mehr. Wie das aussieht. Nein, das ist weißt du krass. Nein, du musst schon. Nein. Nein, das Nein, ist bitte so- musst du noch rein tun. Aber es ist so. Es schmeckt. Oh mein Gott. Jetzt tun wir das Ganze noch auffüllen. Mit einer guten alten Milch. Schweizer Milch. Weißt du, wie man mit dem Mixer kann beschwören kann? Du musst einfach so. Holy Hey! shit! Wow! Wow! Wir legen mit meinem los. Ja, dann würde ich sagen, Let's go! Kleiner Zwischenshake. Alter, das ist grusig! So. Es schmeckt eigentlich geil. Weißt du, was man fest rausschmeckt? Was? Banane. Ja. Oh, das sieht aber geil aus. Geil ausgesehen, das schon. Wir kommen zu meinem. Achtung, Achtung. Oh! Oh! Oh, okay. Der Essig, aber ohne Scheiß. Das ist übel. Aber ich hab viel zu viel Essig in das. Ja. Jetzt einfach reinstecken. Genau. Schmeckst du was? Oh. Es ist so. Du bist schuld, du hast dir so viel Senf rein tun. So, wir haben jetzt unsere wunderbaren Drinks gemixt. Meine schmeckt richtig nach Essig, seine irgendwie nach Banane. Aha. Und ja, ich würde sagen, wir machen jetzt mal, wer mittrinkt. Prost. Prost. Aha. Okay, warte, jetzt komm ich. Magst du das? Das ist so viel Essig. Ich muss sagen, meine ist so ein bisschen nussig, ein bisschen Milch und vor allem Banane. Darf ich mal von dir probieren? Gell? Probier mal von meinem. Das muss mit ein Problem. So der Essig. Das ist so also. Wow. Jetzt habe ich gerade so ein Stückchen vom Chicken verwünscht. Weißt du, ich bin so der Mensch, bei so einer Challenge habe ich immer das Gefühl, kann man sich gut und gerne mal ein Gläschen nachschenken. Es geht wirklich nicht. Bis in die Hälfte musst du sicher. Das ist so schlimm. Oh nein, wirklich, es ist so hässlich. Okay, ich mache jetzt noch einen fetten Schluck. Komm jetzt. Du bist auch. Es ist nur ein eigenes Getränk. Es ist ein nichts. Soll ich auch einen grossen Schluck nehmen? Ja, nimm, bitte. Es ist so eine Challenge. Ja, mach. Ich meine Augen fangen wieder an tränen. Das ist wirklich Kotzreiz. Ich kann jetzt keinen Kotzreiz gehen. Ja? Ja. Ich bin grosser. Ich gehe von mir aus in den Schnee. Ich nehme nichts mehr von dem. Los! Alles im Leben ist Einstellungssache. Das habe ich gelernt. Nichts ist schlimm. Da passiert gar nichts mit dem Körper. Das ist überhaupt nicht schlimm für mich. Darum kann man das echt trinken wie einen Schluck Wasser. Grosser, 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 grosser. Alter. Gib's zu, es ist schon hure hässlich. Es ist schon heftig hässlich. Wenn du wirklich Abschluckst und gerade nochmal, dann schmeckst du es, die erste halbe Sekunde schmeckst du es eben noch nicht. Dann musst du echt in dieser halben. Ich habe einen Aber der letzte Fetisch Schluck- meine Backe gefüllt. Eben, das war das Problem gewesen. Weißt du, was ist jetzt alles in meinem Magen drin? Alles. Essig, Zwiebeln, Katzenfutter. So, weil ich ziemlich klar viel weniger getrunken habe als er, weil meins auch viel zu viel Essig und Senf drin hat, Ich habe die richtigen Zettel gezogen. Muss ich raus in den Schnee gehen für 30 Sekunden barfuß. Und by the way, es schneit jetzt noch. Es ist so viel Schnee. So würde ich sagen, wir sehen uns draussen. Im Schnee? Woo! Es hat ein bisschen Schnee da hinten. Okay. Bereit? Du sagst Achtung, fertig, los. Okay. Achtung, fertig, los. Gut. Okay. 5 Sekunden. Oh, vorbei. Was, erst 5? 10. Hey, du stehst einfach. Hey, Mann, das haben wir gesagt. Oh, ist doch 15 Sekunden. Kann ich mich bewegen? 15. Erst 15! Was haben wir, was haben wir? Oh ja, das ist so kalt, das ist so kalt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Okay. Oh, ist das so schön? Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Willst du etwas wissen? Oh. Willst du etwas wissen? Du bist 42 Sekunden im Schnee gestanden. Du bist so alt! Hat sich das nicht lange angefühlt? Und sollte ich jetzt wirklich so die Abmoderation im Schnee machen? Ja, hast du schon mal gemacht? Also weißt du, so wirklich im Schnee. Oh, okay. Okay, also jetzt kommt Achtung. Jetzt kommt Absolute Ehre. Ehrenbruder. Okay. Okay, Also gut. zu überlegen, was ich sagen. Okay, das ist das Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Gebt alle ein Like. Oh! Ja, komm. Und abonniert mich doch kostenlos, wenn ihr kein Video von mir wollt verpassen. Und, wo gibt's noch ein Video? Und dann noch die Glocke aktivieren. Und schaut unbedingt beim Adi seinem Video vorbei. Er ist unten, also Das werde ich. Das Video ist unten in der Beschreibung. Was haben wir gemacht? Wir haben ein Zürich... Also, pff. Du kannst nicht mehr reden. Weißt du, wie lange stehst du jetzt schon im Schnee? Mach das nicht. Also, wir haben beim Adi im Kanal auch noch ein Video gedreht. Das Video ist unten in der Videobeschreibung verlinkt, sowie sein Kanal. Und wir haben, also ich habe ihm nach zürichdeutschen Wörtern gefragt und er hat sie mir erraten, was es könnte sein. Hey, wie Geht lang- vorbeischauen, es ist so kalt, okay. Wie lange kannst du im Schnee stehen? Tschüss! Bis zum nächsten Sonntag! Okay. Oh. Bitte abonnieren. Tschüss.